Da sitzt der Schöpfer und spielt rege. Was andere sich da einst erdacht. Der alte Greis ist müd und träge, hat kaum noch was hervorgebracht. Die Welt ist schlecht und sinkt stets weiter. Die Menschheit kennt nur Gier und Neid. Es schwimmt das Geld in Blut und Eiter. Kein Glauben sehe ich weit und breit. Du weißt, ich kann dir nicht viel mehr bieten als meine Liebe. Und trotzdem kann ich jetzt nicht anders, als dich zu fragen, willst du meine Frau werden? Ich wette mit euch um einen Krug. Es wird mir schnell gelingen, sie zu verführen. In Betrug, in Frevel sie zu schlingen. So sei es drum, du Bösewicht. Die Wette gilt bei Zeiten. Das Mädchen, das verführst du nicht. Du wirst sie nie verleiten. Auf einen Krug vom besten Wein. Nicht lange sollt ihr warten. Sie wird mir schnell gefügig sein, spiel ich mit falschen Karten. Das ist gut. So wird es mir gelingen, den Kopf des Jakob zu verdrehen, ihn von Sophia abzubringen. Er wird dem Trug nicht widerstehen. Bei ihr verlasse ich mich aufs Handeln. Und wie sie sich auch winden mag, in eitlem Stolz wird sie bald wandeln und unterzeichnen den Vertrag. Welch Anmut darf ich hier bestaunen? Du wirst gleich sehen, wie es in dir lodert. Du dich an der Lust erfreust, wie der Anstand in dir modert. Und du deinen Schwur bereust. Das glaube ich nicht. Ihr habt das alles böshaft eingefädelt. Wo ist mein Jakob? Zeigt ihn mir. Nun gut. Ihr seid nicht unbescheiden. Ich will euch eine Chance gewähren. Ihr könnt in Heldenmut euch kleiden. Doch lasst die Regeln mich erklären. Thank you.
ordentlich und amüsant, was du uns da geboten. Jetzt bin ich jedoch höchst gespannt auch auf Sophias Noten. Welch fröhlich munteres Spektakel verkürzte mir geschwind die Zeit. Am Ende gab's noch ein Debakel. Fürwahr, das tut mir wirklich leid.